Der Tempel von Rangwald. Hallo, Priester. Gift der Ausdauer. Ich habe vom Tod genug für drei Leben gesehen. Aber eines guten Krieges werde ich nie überdrüssig. Was haltet ihr davon? Der Mission da drin gibt für gut, oder? Da hammer gleich mal e Kistel, gell? Geht schon mal gut los. Aber meine Traglast, die mach ich wieder zum Problem. Da muss ich saufen wie e Loch. So, was ist da los? Da is die Chefin. Bock auf en Todesfürsten? Wo is er hingekommen? Herr Todesfürst. Du Volltrottel. Geh einfach da. Deine Watschen kriegt der Robert. Mit dafür geht jetzt. So, geh weg da, wenn er schon liegt. Muss er reinschlagen. Okay. So, das war der erste Streich. Da ist e Kistel. Wer blärt da? Der Grund blärt oder was? Geh weg, einfach da. Rudi braucht er. Immer fleißig aufs Getriebe. Jawohl. Überladen. Oh Gott, ich krieg die Krise. Der Trank des Blutes. Aber hallo, da ist er. Der schreit nach mir. Gibt's wieder Schaden, na gut. Und mit dem vergiften. Ja, ist schon tot. Die faulige Leiche. Der Ruf zu den Waffen. Scheiß drauf. Wir sind zu schwer. Aber hau genau. Mein Vater wollte, dass Ein Sarkophag. ich in seine Fußstapfen als Jäger trete. Aber ich hatte mir höhere Ziele gesteckt. Öffnen. Er hat sich nie darüber beklagt. Er fehlt mir. Ja, das ist ein Schädel. Zwei Schädel. Is er da drin? Der Meister persönlich? Das heißt, wir brauchen zwei Schlüssel, oder? Damit da was geht. Und wo sind die? Die Krypten. Der Kanal. Aha. Der Kanal zu meiner Linken. Da tut's stinken, hätt ich gesagt. Und da gibt's den Key, oder wie? Liegt noch ein Key. Noch mehr Tränke, ich werd narrisch, ey. Kein Wunder, dass ich dauernd überladen bin. Okay, Sieg von Schü. Der Tod erwartet euch. Diese Draugr, trotz des offen. Er hängt da drin, Schü. Wer steht da? Also, Freunde, noch. So geht das nicht weiter. Du, wie schaut denn aus? Etwas Gesundheit gefällig? Haben wir ja genug. An der Heilung soll es nicht scheitern. Der liegt in der Suppe und der zaubert weiter. Diese Geißel. Bumm, ausgegeißelt. So, pass auf. Wir waren ja auf der Suche nach einem Key. Hätt ich gesagt. Ich hab da schon mal eine Brücke, gell? Die Brücke ins nächste Glück. Oder Unglück. Was sagt die Map? Kann stimmen, oder? Aha, nicht das. Ein Schädel, sag ich doch. Ihr Toten? Nur her damit. Hey, vertrag ich schon. Wächter Thorsten, wer ist das? Wieder eine besondere Affäre mit. Freunde, ausgezaubert. Die Weißen sollen holen. Leute, die Geißel, die Tote. Kein ernstzunehmender Gegner. Drei die Ausdauer. Scheiß drauf. Ja, bitte, wir müssen zurück in den Tempel. Einen Schädel brauch ich noch. Ich rieche Schwäche. Pass auf, was sprichst denn? Klangt do ane? Nee, oder? Also wenn er drin ist, dann ist er drin. Die Leute sagen, Himmelsrand sei einer der gefährlichsten Orte auf Tamriel. Ja, die Leute sagen viel, wenn er do gelangen ist. Ich glaube, da irren sie. Ja, schön. Kanal. Vielleicht in den Krypten, hätt ich gesagt. Es ist großartig und ich bin stolz, es meine Heimat nennen zu dürfen. In die Krypten, wo gehn mir da rein? Das ist gut. Ich vermute mal, der zweite Schädel ist da drin. Zusammen, du faulige Bruder. Trau dich, du Wicht. Bei der Heilung. Um mein Gewicht zu verbessern, gell? Also schön, wenn du gehst, nicht durch. Das ist meine besser. Der fix, ja wieder. Der will jetzt von nullen, gell? Aber den Schädel hat er sich auch gehabt. Für alle Zeiten. Das ist immer erwischt. Muss aufs Klo, oder wie? Löwin. Autobahn, Chemie. War schon alles möglich? Ja und? Meine unerbittliche Macht macht die nix. Die Weißen sollen euch holen. Ja, wurscht, dann erschlag ich ihn so. Brenne! Du Leiche! Brennt das? Wenn er brennt, dann rennt er. Auf eurer Seite. Löwin, brennt du auch? Vor Leidenschaft. Prinzessin Talara. Getroffen hab ich's noch nicht. Ich liebe gute Kämpfe. Und wo ist jetzt der Schädel? So, wer ist fort? Wo geht denn durch? Aha. Kann vielleicht Abkürzung sein. Wollen wir festhalten? Zombies und Tote. Selbstverständlich. Wer gibt nur sie? Und ihr? Der Wächter Serek. Wo ist der Wächter? Geht der Meister? Ich Stell dich vor. Prügel den Wicht. Glaubt ihr, ihr könnt es mit mir aufnehmen? Also Wächter gibt's auch is. Von drei Seiten. Eben ja Zweihänder. Starke Ausdauer brauch ich nicht. Ich glaub, Ausdauertränke hab ich genug dabei. Benutzen tue ich so gut wie nie. Da brennt's so munter. Da drüben genauso. Ausseh da. Meine Klinge gleich wieder vergiften, gell? Damit es gesund weiterkommt. Bumm, zurück in den Tempel. Wo war das Grab? Mein Vater wollte, dass ich in seine Fußstapfen als Jäger trete. Aber ich hatte mir höhere Ziele gesteckt. Er hat sich nie darüber beklagt. Chef, halt dich fest, da kommt der Meister persönlich. Sag, da schaut er schon aus. Also Kumpel, so schnell brauchst du gar nicht. Der schluckt dich schon. Die Vorsteherei. Den bring ich mit Haut und Haar. Oh, Bumm. Noch bei Kasse. Also tot is er. Otar. Eine schwere Rüstung. Freut mich. Bitte, wo ist mein Diener? Den kennt ich mal nicht, oder? Mehrunes Klinge. Nimmt keine Sau her. Der Maus da. Den Dolch nimm ich auch nicht her. Ich glaub, den verkauf ich, oder? Der geheime Diener. Kumpel, her doch. Mein neuer Meister. Ich lebe, um zu dienen. Ja, bitte, du kriegst jetzt die Masken. Wie schaut denn aus da drin? Krosis, Vokun, Otar, Hevnoraak. Und eine trag ich selber, gell? Ein Butler kann nie die Hände in den Schoß legen. Bumm, wir sind fertig, oder? Oder warte mal. Hat der noch einen Spruch, oder wie? Oder, gell? Vulkanglas-Panzerhandschuhe. Der Spruch des Tages. Nur her damit. Heit hab ich noch keen gehabt. Kine is Frieden. Wer kennt net gern Kine? Der Herzkine. Die Damen, die Herren, außi do. Der kürzeste Weg war ach gradaus. Moment, weil's so schön brennt. Hey, passt ein bisschen auf! So, dann mir sagen, jetzt fehlen mir grad noch drei Masken, oder? Und zwei davon befinden sich im Labyrinthion. Hey, fix, wo geht denn der außi? Ragnvald, schön war's, aber ich bin fort. Mir reicht's mit der staubigen Gruft.